Riegelsberg. Ja, im fast Sommer 2019. Typisches Sommerwetter ist es gerade am Regnen. Aber es soll ja viel, viel besser werden. Wurde zumindest jetzt mal prophezeit. 0% Finanzierung, ja, bei WeCycle in Riegelsberg. Hier ist Nico Ockenfels. Guten Tag. Hallo Sven, grüß dich. Ja, WeCycle, die Firma gibt es schon länger. Ja, gibt es schon ein bisschen länger hier in Riegelsberg. Und natürlich unter anderem auch in St. Wendel. Heute schauen wir uns mal ein ganz tolles Fahrrad an. Es ist ein InTube-Akku-Tiefeinsteiger. Das heißt, es hat kein Mittelrohr mehr mit sehr, sehr tollem Einstieg. Es hat eine Federung vorne, was sehr, sehr praktisch ist. Und es hat eine gefederte Sattelstütze noch zusätzlich mit dabei. Das heißt also, ich habe vorne und quasi hinten über den Sattel eine ganz, ganz tolle Federung. Die sieht man hier eigentlich ganz gut. Und das macht viel Komfort. Genau, hier geht es einfach um den Sitzkomfort, dass die Schläge dementsprechend etwas komfortabler sind. Und bietet somit einen rundum mehr Komfort. Ja, es ist ein Fahrrad, mit dem ich zum Beispiel zur Arbeit fahren kann. Ich kann aber auch ganz bequem am Leinfahrt mich bewegen. Es hat einen Zahnriemen, das ist sehr ungewöhnlich. Richtig, genau. Der Zahnriemen gibt es zwar durchaus öfter, aber wird selten, sage ich mal, in der Erstausrüstung verbaut. Und in dem Fall bei Vinora haben wir hier ein Modell, wo diesen Zahnriemen hat. Der Vorteil des Zahnriemens ist natürlich ganz klar, er muss jetzt in der Form nicht geschmiert werden. Das heißt, ich habe natürlich auch keine Dreckentwicklung dann irgendwo und habe es nachher auf der Hose. Zumal auch der Riemen dreimal so lange hält wie eine klassische Kette. Das heißt also vom Thema Verschleiß her ist es hier nochmal etwas besser. Ja, die Schaltung ist eine Nabenschaltung, also da ist nicht der Motor drin, sondern ein komplettes Getriebe. Was ist das für ein Getriebe, ein besonderes? Genau, hier haben wir die Enviolo-Schaltung, eine stufenlose Nabenschaltung. Gerade auch in der Verbindung mit dem Riemenantrieb funktioniert das halt wirklich sehr, sehr harmonisch. Stufenlos heißt, ich habe keine Gänge mehr. Genau, also der Schalter hat keine gerasteten Gänge, sondern funktioniert rein über diesen Drehgriff. Man sieht anhand des Symbols auch, was gemeint ist. Das heißt, hier wird es dementsprechend leichter in der Untersetzung. Damit fahre ich dann die steileren Berge hoch. Und wenn ich dann zurückdrehe, wird es dann mehr für die Ebene gedacht. Er geht jetzt nicht ganz zurück, weil es ein Seilzug ist, funktioniert mechanisch. Und im normalen Fahrgebrauch haben wir hier im Prinzip eine glatte Ebene dann halt auch. Okay, das heißt also im Grunde genommen, noch einfacher wie Gänge zu schalten. Kann ich das auch, ich sag mal, wenn ich stehe, machen? Ja, im Stehen geht das so auch, aber es bewegt sich halt in der Form jetzt nicht direkt etwas. Also man braucht schon die Umdrehung dann halt auch, aber es funktioniert wirklich stufenlos und dementsprechend halt sehr, sehr einfach. Also gerade viele Leute, die Probleme haben früher mit 21, 24, 27 Gang, für die ist das die optimale Schaltung, weil einfacher wie das geht es nicht. Es geht eigentlich nur schwer oder leicht. Ja, wir haben einen tollen Motor eingebaut, der ist von Bosch. Wenn du mal so lieb bist, mal kurz das Pedal von der Seite mal ein bisschen bewegst, dann sieht man es nämlich, wir haben einen Active Line Plus. Was ist das für ein Motor? Genau, der Active Line Plus ist explizit für die Trekkingrad-Serie auch konzipiert. Das heißt, wir haben hier in dem Fall einen Motor mit 50 Newtonmeter, was durchaus auch ausreichend ist für das Trekkingrad-Segment. Kombiniert das Gesamte mit dem sogenannten InTube-Akku, den wir hier drüber auch sehen können. Da ist er versteckt. InTube bedeutet, der verschwindet komplett im Rahmen? Genau, er ist komplett in das Unterrohr integriert. Alles andere wäre entweder ein komplett aufgesetzter Akku oder eine semi-integrierte Lösung, wo der Akku zur Hälfte noch oben rausschaut. Und durch das Cover verschwindet er dann dementsprechend komplett. So, jetzt könnte ich, wenn ich zwei Fahrräder habe, zum Beispiel für Mann und Frau, und ich mache alleine mal eine Tour, auch die Batterien auch wechseln. Das heißt, ich könnte zum Beispiel die Batterie von meiner Frau mitnehmen, kann doppelt so lange fahren? Genau, richtig. Sofern es auch ein InTube-Akku ist, ist das kein Problem. Kann man also dementsprechend kombinieren miteinander. Ja, Bosch. Mal ein, zwei Worte. Bosch ist wahrscheinlich der Hersteller mit der längsten Erfahrung, zumindest in Deutschland, und ist ein absolutes Markenprodukt, sehr nachgefragt. Ja, Bosch ist generell bei uns in Deutschland mit das nachgefragteste Produkt im E-Bike-Segment. Sie sind Marktführer und bieten natürlich halt auch die dementsprechende Qualität, die wir auch von anderen Bosch-Produkten, ob im Automobilbereich, Handwerksbereich, wie auch immer, kennen, hier 1:1 wieder. Also gerade was die Haptik angeht, der gesamten Produkte, die Steuerung der Elemente funktioniert wirklich sehr, sehr einfach und intuitiv. Und dementsprechend halt auch eine hohe Haltbarkeit. Ja, es hat auch ein bisschen was zu tun, wenn nach 5, 6, 7 Jahren da mal was kaputt geht. Bisher konntet ihr selbst für die ältesten Bosch-Motoren noch Ersatzteile kriegen?
Richtig, Motor ist immer eine separate Geschichte, aber generell, was jetzt Akku angeht, das ist ja das direkte Verschleißteil, gibt es durchweg immer noch Ersatzteile, auch für die älteren Generationen. Ja, kaum Stress mit den Motoren, die gehen selten kaputt. Motoren gehen eigentlich selten bis gar nicht kaputt. Also ein Akku ist ein Verschleißteil, ganz normal, aber selbst auch hier ist die Haltbarkeit sehr, sehr lange gegeben. Also da hatten wir vor 5, 6 Jahren viel mehr die Panik, wie lange hält so ein Akku, und da müssen wir einfach sagen, im heutigen Stand halten sie länger wie erwartet. So, es hat einen richtig tollen Gepäckträger mit dabei, das sucht man oft vergebens. Der ist belastbar bis 25 Kilogramm. Hier kann ich zum Beispiel eine Satteltasche drauf machen. Richtig, genau. Wir haben hier einen Ragtime-Gepäckträger. Zum einen die 25 Kilo Belastung, aber das Ragtime-System ist so aufgebaut, durch diese Öffnungen hier und hier lässt sich Korb, Tasche oder sonstige Gegenstände direkt mit dem Gepäckträger fixieren. Das heißt, ich muss keinen Spanngurt oder jetzt sage ich mal wie früher noch die Klappe hochziehen, dort was reinsetzen, einen Korb oder sowas, und dann ist er fixiert. Das passiert alles über diese Fixierung hier. Ich könnte es aber machen, wenn ich nur einen hätte, macht Ja, mir keinen klar. Sinn. Hast du zufällig so einen da, so einen Korb? Ich habe eine Tasche auf jeden Fall mal. Genau, dass wir es mal zeigen können, denn das System, wenn man es einmal gesehen hat, und ich habe es mal gesehen im Einsatz, dann kauft man auch automatisch das Zubehör, denn es macht Sinn. Ich kann die Taschen nämlich prima mitnehmen und muss sie nicht am Fahrrad lassen. So, zeig mal hier hin. Hier sieht man das sind die Zapfen dementsprechend, wo wir jetzt in die Tasche einführen. Wir setzen sie einfach drauf. Fertig. Das war's. Das war's. Das war's und die ist bombenfest. Die ist bombenfest. Hier unten ist der Hebel, wo ich sie dann wieder demontieren kann. Mach mal. Das ist ja easy, ich habe das nicht gewusst, also dass es so einfach geht. Und da gibt es unglaublich viel Zubehör für? Ja, da gibt es noch Körbe, es gibt Taschen in verschiedenen Ausführungen. In dem Fall sind sie jetzt mit Seitentaschen. Da gibt es alles Mögliche, auch farblich abgestimmt. Haben wir auch immer das gesamte Sortiment da, weil die meisten unserer Hersteller auch einen Ragtime-Gepäckträger mit verbauen. So, wir gehen mal ganz kurz darauf ein, auf ganz bestimmte Dinge. Also wenn ich das Fahrrad hier kaufe, kriege ich ein Fahrrad, was komplett einsetzbar ist. Das bedeutet, ich muss eigentlich nichts nachrüsten. Ich kriege eine ganz tolle Bremsanlage. Genau, also das Rad oder generell ein Trekkingrad ist komplett ausgestattet. Das heißt, von Beleuchtung, Schutzblech, Gepäckträger ist eigentlich alles vorhanden, um natürlich auch im Straßenverkehr teilnehmen zu dürfen. Das macht dementsprechend das Gesamtpaket dann halt auch aus, aber auch drumherum, wir haben es eben schon geschildert, der Riemenantrieb, die stufenlose Schaltung, der Bosch-Motor oder wiederum halt auch die hochwertige Bremsanlage. Shimano. Das Genau, ist eine Shimano-Bremsanlage sind in dem Fall wirklich sorglos Produkte, die super funktionieren. Shimano, für die Leute, die es nicht wissen, ist einer der Weltmarktführer im Bereich Schaltungen und Bremsanlagen. Die machen tolle Produkte. Genau, ohne Shimano könnte man sich einiges in der Radwelt nicht vorstellen. Also gerade im Bereich Schaltungen und Bremsanlagen als Komplettsortimenter ist natürlich schon Shimano eine Macht. Das muss man schon ganz klar sagen. Ja, man sieht hier hinten, der Ständer ist sehr stabil. Ja, also wir haben hier auch einen stabilen Ständer, der auch wichtig ist, weil die Trekkingräder natürlich auch ein gewisses Gewicht haben. Er lässt sich hier zusätzlich in der Positionierung auch anpassen, was wir aber grundsätzlich immer natürlich von der Werkstatt schon ausmachen, damit das Rad auch richtig steht. Es hat ganz tolle Radreifen drauf, es ist ein Schwalbe Marathon. Was ist Marathon? Marathon ist ein Reifen, der schon sehr, sehr lange im Schwalbe-Programm ist. Heißt, in dem Fall hier haben wir einen Reifen, der wirklich für die Straße gedacht ist. Man sieht das auch an der Profilierung her. Wir haben einen Reflexstreifen mit drin, der natürlich reflektiert, wenn man drauf scheint. Und vor allen Dingen halt die gesamte Karkasse ist im Gesamten sehr hochwertig gemacht. Also der Marathon ist einfach ein Klassiker, schon seit Jahren, wenn nicht Jahrzehnten im Schwalbe-Sortiment. Ja, zum Thema Motor, das ist ein Pedelec. Viele sagen auch E-Bike dazu. Das bedeutet, wenn ich trete, wird die Kraft, die ich reinstecke, vervielfältigt oder entsprechend verstärkt. Sie wird verstärkt, genau. Es ist immer die Frage, je nachdem, welchen Unterstützungsgrad ich wähle. Wir können diesen ja hier oben über den Schalter frei wählen. Das heißt, wir haben hier in dem Display jetzt, sage ich mal, das Ganze aus und dann über die 4 verschiedenen Modi von Eco, Tour, Sport und Turbo sind jeweils die Unterstützungsgrade gestuft. Natürlich, desto höher ich gehe, desto mehr wird mein Muskel unterstützt und mit jeder Umdrehung
bringt der Motor auch mehr Kraft mit. Das bedeutet, ich könnte zum Beispiel in einem zweitstärksten Modus starten, wenn ich nun jetzt ungeübt bin, kann prima mitfahren mit allen anderen. Wenn ich merke, mein Muskel baut sich auf, dann kann ich auch zurückschalten. Genau, also das geht dann halt auch dementsprechend auch. Die körperliche Belastung an sich ist ja dann frei wählbar. Und wenn es mir von der Kraft einfach nicht mehr reicht, dann dementsprechend einfach einen höheren Unterstützungsgrad, gerade wenn die Gruppe vielleicht auch ein bisschen schneller ist. Und somit kann sich jeder dynamisch an die Gruppe dann halt auch anpassen. Was ist deine Erfahrung von Leuten, die lange nicht mehr Fahrrad gefahren sind, vielleicht schon ein bisschen älter sind, die sich auf so ein Fahrrad setzen? Die kriegen ein riesiges Grinsen, oder? Ja, also nicht nur die, sondern alle. Also es ist immer wieder faszinierend, wenn Kunden von der Probefahrt zurückkommen und hellauf begeistert sind. Und das freut uns natürlich halt auch immer, weil es wirklich viel Spaß macht und auch eine gewisse Lebensqualität nochmal mit sich bringt. Es ist ein Freizeitprodukt und in der Freizeit will ich Spaß haben und das machen die Räder schlussendlich halt auch. Sie machen Spaß und das, was ja immer im Prinzip den Spaß bremst, die Kondition, wird hierdurch natürlich eliminiert. Ja, und das bedeutet, Berge gibt es nicht mehr. Also gerade der Riegelsberg ist ja ein schönes Beispiel dafür, dass, wenn ich nach Saarbrücken will, ich die Saarbahn jetzt nicht mehr brauche. Nö, kannst du jetzt mit dem Fahrrad hochfahren. Ja, das schafft auch wirklich jeder. Also im Turbomodus fährt das Fahrrad fast von alleine hoch, oder? Ja, also der Turbomodus ist natürlich schon sehr, sehr kräftig. Es kommt immer auf den Motor auch drauf an, aber deswegen finde ich auch den Active Plus Motor gerade sehr, sehr passend für den Trekkingradbereich. Er ist leiser wie die Performance-Serie, das muss man immer wieder dazu sagen. Und das Getriebe ist halt auch komplett entkoppelt. Das heißt, wenn ich doch ohne Unterstützung fahre oder dementsprechend über 25, richtig, im Vergleich zu den Performance-Motoren, ist dieses Getriebe komplett entkoppelt und somit habe ich halt auch keinen Widerstand über 25 km/h oder im Offline-Modus. Das habe ich jetzt verstanden. Das heißt, es schaltet ja bei 25 km/h ab, die Unterstützung. Und dadurch, dass ich ja sehr, sehr schmale Radreifen habe, die sehr, sehr leicht laufen, schaffe ich dann auch mal locker 30, 35 km/h jetzt am Leinfahrt? Genau, also das Rad ist natürlich schwerer wie ein normales Rad, aber dadurch, dass das Getriebe nicht damit verbunden ist, habe ich halt wie eine klassische Umdrehung wie beim normalen Fahrrad halt auch. Habe ich nicht gewusst. Ich dachte, Bosch wäre immer gekoppelt. Nee, Nein, das ist nicht. Bei dem Active Plus ist das dementsprechend nicht so. Gut, prima. Ja, hier vorne habe ich Plus Minus, das hast du eben schon kurz gezeigt, das ist für die Unterstützungsstufe. Genau, und dann haben wir zusätzlich noch den Informationsbutton, der natürlich die verschiedenen Sachen anzeigt, wie jetzt Durchschnittsgeschwindigkeit, die Fahrzeit, Reichweite, also die klassischen Kilometer. Genau, wenn du mal gerade hier Reichweite, wenn du nämlich jetzt Minus Plus schaltest, wird die auch adaptiert, gell, die Reichweite? Machen wir gerade nochmal zurück. Uhrzeit hat er auch? Uhrzeit hat er auch. Ja, Fahrzeit. So, Reichweite verändert sich natürlich halt. Ne? Du bist jetzt im Turbo? Ich bin im Turbo mit 45, bei Sport bei 52, im Tour-Modus bei 68 und 119 jetzt im Eco-Modus. Hängt aber davon ab, wie schwer ist die Person, die drauf ist, wie ist das Gelände. Das ist jetzt erstmal, das wird laufend neu errechnet, oder? Richtig, das wird immer wieder neu errechnet. Das heißt also, je nachdem, wenn wir hier jetzt auch eine Probefahrt gemacht haben im Turbomodus, dann ist die Reichweite mit 119 jetzt eigentlich relativ gering. Die erstreckt sich wirklich auch in diesem Rad, wenn es auch vollgeladen ist, ungefähr auf 170 Kilometer. So, komplettes Fahrrad. Wir haben ein Finanzierungsbeispiel, ist nämlich 0% Finanzierung. Ich zeige es gerade nochmal, hier vorne ist es. Es gibt auch die Möglichkeit, wenn Sie, ich sag mal, in Lohn und Brot sind angestellt, da habt ihr 3 Partner, mit denen kann man die Fahrräder auch leasen, kann man sehr viel Geld sparen. Da machen wir nochmal ein eigenes Video. Das ist nämlich einmal Jobrad, Business Bike und Eurorad. Alle 3 habt ihr. Und wir haben noch ein paar mehr. Und jetzt ist hier ein Preisbeispiel, also 3.299, 2019er Modell. Und wenn man das finanzieren möchte, 91,65, keine Zinsen. Keine Zinsen, genau. Keine Anzahlung, keine Restzahlung. Ich kann das Rad auch vorzeitig ablösen, macht bei 0% vielleicht keinen Sinn. Wie lange dauert die Beantragung? Die Beantragung dauert ungefähr 10 bis 15 Minuten und dann, wir brauchen eigentlich nur einen Personalausweis und eine EC-Karte und dann können wir dementsprechend den Antrag ausfüllen. Das geht alles online und ist wirklich innerhalb von einer Viertelstunde eigentlich dann auch schon erledigt, bis die Genehmigung schlussendlich dann da ist. Und so gesehen kann der Kunde dann auch, sofern es direkt da ist, sein Fahrrad auch direkt mitnehmen. Ja, das Coole ist, wenn ich zum Beispiel vorhatte, ein günstiges, ich sag mal, Baumarktrad für, weiß ich nicht, vielleicht 15 € zu kaufen, sehe jetzt das Video und sage, naja, da sind so viele Vorteile, also abgesehen von, ich sag mal, der Qualität, die es da gibt,
dann kann ich auch die 15 € mitbringen und den Rest einfach finanzieren. Das geht auch. Ja, das geht auch. Also mit Anzahlung, es gibt jegliche Variationen, Möglichkeiten, die man hat. Nach 6 Monaten kann man den Kredit dementsprechend auch komplett ablösen, ohne weitere Kosten. Und das ist natürlich schon eine schöne Geschichte. Aber wie gesagt, bei 0% macht es dann halt auch wenig Sinn. Absolut, ja. Du hast nicht nur Trekkingräder, du hast auch zum Beispiel hier Mountainbikes. Das ist jetzt ein vollgefedertes Mountainbike, auch da gilt 0%? Genau, es gilt dementsprechend für alle Räder, die hier stehen. Das Einzige ist, bei den reduzierten Rädern müssen wir halt schauen, weil wir die 0% Finanzierung natürlich auch mit subventionieren. Das kommt dann immer ganz drauf an, da kriegen wir nicht ganze 0% hin, aber es ist immer noch eine kostengünstige Finanzierung, die in der Regel eigentlich für alle Modelle, gerade aus dem aktuellen Modelljahr, halt auch gilt. Genau, so. Es war geplant, bis 31.05.2019 die Aktion zu machen. Du hast gute Nachrichten, denn sie ist eingeschlagen, nicht zuletzt auch aufgrund unserer Videos, wie eine Bombe, muss man sagen, obwohl das Wetter richtig mies ist im Moment, im Mai. Wie lange geht es jetzt? Also wir hatten es ursprünglich geplant bis 31.05., haben jetzt aber mit der Bank auch nochmal gesprochen und wir werden das Gesamte verlängern bis 30. Juni. Das ist schier. Echt? Bis 30. Juni? Bis 30. Juni, genau. 0%? 0%, weil wirklich das Gesamte so gut angenommen wurde und wir eigentlich dann halt auch sagen, Mensch, das ist eine tolle Geschichte, gerade im Vergleich dann halt auch zum Leasing, und wir konnten es jetzt erreichen, dass wir das auf jeden Fall noch bis Ende Juni fortführen können. Okay, das heißt, wenn ich das Scott Genius E-Ride 900 Tuned 29 Zoll haben möchte als E-Mountainbike, dann zahle ich 194,40 € über 36 Monate, dann gehört es mir. So sieht's aus. Wo findet man dich? Man findet mich oder mein gesamtes Team. Zum einen in Riegelsberg, in der Saarbrücker Straße 171, das ist Nähe Kaufland. Oder dann in St. Wendel in der Linksweiler Straße 27a. Das ist direkt an der Bundesstraße, direkt hinter der Shell-Tankstelle, wo unter anderem Fressnapf, Mühlensschuhe, Postbäckerei etc. ist. Ja. Mit einem E-Bike, ist das ein Thema heute, dass ich da noch ausgelacht werde? Oder das ist, glaube ich, lange vorbei. Es gibt so viele E-Bikes mittlerweile auf der Straße, also dass man sagt, du bist vielleicht unsportlich. Das sagen oft Leute, die es noch nie probiert haben, oder? Ja, aber ich habe jetzt ein witziges Beispiel. Das hätte ich jetzt eher in St. Wendel, weil am Vatertag ist, ist eine CTF und dementsprechend steht explizit drauf, dass auch E-Biker willkommen sind. CTF ist was? CTF ist im Prinzip eine Mountainbike-Tour, eine geführte Tour, beziehungsweise nicht direkt geführt, also man fährt auf eigenes Risiko. Es wird aber eine Strecke vorgegeben und da kann jeder dran teilnehmen, und in der Form ist das jetzt... Hast du geschmunzelt? Ja, ein bisschen. Also weil natürlich diese Zielgruppe halt auch zunimmt und in dem Fall es halt wirklich halt auch so ist, dass schon der Anteil immer größer wird, was aber auch wichtig ist einfach. Ja, prima. So, das ist dein Ladengeschäft. So sieht es aus. Und wenn auch Sie Interesse haben, ja, kommen Sie entweder hier nach Riegelsberg, wo wir jetzt gerade filmen, oder kommen Sie nach St. Wendel, das ist neu gebaut seit einem Jahr? Genau, seit einem Jahr, etwas über einem Jahr sind wir jetzt dort und haben natürlich dort noch mal ein bisschen mehr Platz, aber von der Kollektion, von der Auswahl her versuchen wir hier das gleiche Portfolio halt auch zu bieten, nur auf etwas kleinerer Fläche. Ja, vielen Dank, Nico Ockenfels von WeCycle. Ja, danke für das nette Interview. Wir haben heute viel gelernt, unter anderem, dass der Bosch-Motor, wenn er, ich sag mal, abschaltet, komplett frei läuft und keinen Widerstand bietet. Das war mir neu. Danke, Nico. Danke auch, Sven. Ciao.